Ich freue mich, dass du hier bist und wir gemeinsam deinen Körper und jede einzelne deiner Zellen mit Liebe durchfluten. Während und auch nach dieser Meditation wirst du vollständig in Liebe baden. Ich wünsche dir viel Freude dabei. Setze dich aufrecht hin oder lege dich auf den Rücken, so wie es für dich am angenehmsten ist. Schließe sanft deine Augen und verfolge einfach nur deinen Atem, ohne etwas verändern zu wollen. Sollten Gedanken oder Gefühle auftauchen, akzeptiere sie einfach, ohne dich davon beeinflussen zu lassen. Bleibe weiterhin mit deiner Aufmerksamkeit bei deinem Atem und erlaube dir, dich zu entspannen und alles andere loszulassen. Indem du an dieser Meditation teilnimmst, signalisierst du dir bereits, dass du es dir wert bist, dich wieder für die Liebe zu öffnen und dich mit all deinen Aspekten, Stärken und Schwächen voll und ganz zu akzeptieren. Du hast nie aufgehört, dich zu lieben, denn in deinem tiefsten, innersten Sein bist du reine, bedingungslose Liebe. Du hast vielleicht dein Herz verschlossen, doch die Liebe pulsiert weiterhin im Inneren und wartet nur darauf, wieder von dir freigesetzt zu werden, um deinen gesamten Körper und jeder deiner Zellen mit Liebe und Glückseligkeit zu durchfluten und in die äußere Welt getragen zu werden, um Wunder zu vollbringen. Du bist eines dieser Wunder. Stelle dir vor, wie du bei jedem Einatmen Liebe über deinen Kopf aufnimmst und deinen gesamten Körper durchflutest, als würdest du innerlich in Liebe baden. Und bei jedem Ausatmen leitest du deine Ängste, Zweifel und Sorgen über deine Füße ab. Wie ein reinigender Energiekreislauf. Vertraue dabei ruhig auf die Hilfe deines höheren Selbst und Mutter Erde, die dich bei dem Reinigungsprozess jederzeit unterstützen. Mit jedem weiteren Atemzug durchflutest du deinen Körper immer mehr mit Liebe und Glückseligkeit, wodurch deine Selbstliebe und Selbstakzeptanz ebenfalls mehr an Kraft und Raum gewinnen und alle Ängste, Zweifel und Sorgen einfach aus deinem System spülen, ohne Mühen und ohne, dass du etwas dafür tun musst. Vertraue einfach auf die in dir innewohnende göttliche Liebe und Energie. Dein Körper wird dabei immer entspannter. Du bist ein Unikat. Es gibt dich nur einmal im gesamten Universum. Es gibt keine Fehler in der Schöpfung. Die Schöpfung ist perfekt. Du bist die Schöpfung. Du bist Schöpfer. Du bist perfekt. Du bist perfekt, so wie du bist, mit all deinen Stärken und Schwächen. Dein Atem wird immer langsamer. Du bist genau zur richtigen Zeit am richtigen Ort. Erlaube dir, dich so zu lieben und zu akzeptieren, wie du bist, egal was andere über dich gesagt haben oder dir angetan wurde. Erlaube dir, alles hinter dir zu lassen, was dir geschadet hat oder widerfahren ist. Du hast alles überstanden und bist am Leben. Du bist gestärkt aus der Vergangenheit hervorgegangen. Du bist so stark wie noch nie mit einem großen Schatz an Erfahrungen und Erkenntnissen, welche du für dich nutzen kannst, auf deinem weiteren Lebensweg. Deine Zunge liegt ganz entspannt im Mundraum und dein Atem wird immer langsamer und dein Körper immer entspannter. Deine Vergangenheit war eine Lehre, eine Lehre, um im Hier und Jetzt das Beste aus dir herauszuholen und Wunder zu vollbringen. Sage Ja zu deinem Leben, sage Ja zu dir. Öffne dein Herz wieder und strahle in bedingungslose Liebe. Wenn du liebevoll Ja zu dir sagst, sagst du auch gleichzeitig liebevoll Nein zu allem, was dir schadet und auf deinem Weg nicht dienlich ist. Erlaube es nicht mehr, dass man dir wehtut. Erlaube dir, alles und jeden, vor allem dich selber, bedingungslos zu lieben. Du bist bedingungslose Liebe, die sich jetzt in deinem gesamten System ausgebreitet hat und wie ein Schutzschild in und um dich herum pulsiert. Deine Schwingung ist jetzt mit der bedingungslosen Liebe in Resonanz. Nichts kann dich mehr verletzen, nichts kann dich mehr aus der Ruhe bringen, niemand kann dich mehr aufhalten. Du bist jetzt wieder bereit, Wunder zu vollbringen. Du bist geliebt. Gott liebt dich. Ich liebe dich. Spüre in aller Gelassenheit deinen gesamten Körper, fühle die Liebe, in der du badest und lass dir so viel Zeit, wie du möchtest. Genieße es. Du hast nichts anderes verdient. Sprich nun folgende Sätze laut oder leise in dir nach. Ich bin die pure Liebe Gottes. Ich bin die Essenz der Liebe. Alles, was ich bis jetzt als Fehler an mir gesehen habe, erkenne ich nun als eine göttliche Absicht. Ich bin perfekt, genauso wie ich bin. Ich liebe mich genauso, wie ich bin. Ich bin Liebe. Ich verabschiede mich jetzt von dir, wisse aber, dass ich nicht wirklich gehe, denn ich bin immer mit dir verbunden. Ich bin du. Du bist ich. Ich bin Liebe. Ich bin Liebe und du bist Liebe. Wir sind immer eins. Wir sind immer Liebe. Ich bin unter andetlich. Ich bin Alter. Ich bin liebe nous. Wir sind immer eins. Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020